Ich möchte gern einen Termin für Hundekastration vereinbaren. Ja, waren Sie schon mal bei uns? Ja. Unter welchem Nachnamen? Da steht nochmal der Termin drauf. Ja? Ja. Ja? Alles klar. Dankeschön. Tschüss. 셋째가 너 날짜 나왔어. 이거 너 날짜야. 어? 눈부셔. 내가 더 걱정이다. 긴장된다. 긴장하지 마. 다 느껴. 그렇겠지? 응. 있잖아. 살찌는 거 아니야? 요즘 살쪘는데. 오늘 목욕도 했고 산책도 길게 갔다 왔으니까. 응. 내일 잘 하겠지. 너를 위한 선택이야. 야. Okay, gut. Dann können Sie die absitzen. Und etwas später kommen Sie rein und absitzen. Ja?